Servus, grüß di un hallo, willkommen zu Faulix packt ein. Mir haben den, sagen mer's so, mir haben Weihnachten, frohe Weihnachten. Frohe Weihnachten, heit is der 24. Happy Helaaf un alle, die wo was anderes glauben oder feiern. Oder vielleicht aa der 25., das wissen mer noch net, wie unser Aufnahmeplan, Uploadplan ausschaut. Ja, schauen mer einmal. Mir haben da jetzt einmal mit ein paar Geschenke angefangen. Geschenke für kleine Kinder. Guckst du? Kleine Geschenke müssen wir alles packen in eine Klebeband. Was? Ja. Ich tät sagen, mir fangen mal mit den einfachsten an, was mer haben. Okay, tschüss. Das is viereckig un das schaut gut aus. Also, was ich gelernt hab, is das oben so einlegen. So, dann. Ja, so abmessen bis zur Hälfte. So machst du. Okay, okay, nice. Ja, ich mach das anders. So, un da schneidest du jetzt durch. Da schneid ich jetzt durch. Gib ihm. Sag mal. Ah. Ui, grad. Ich probier's. Nee, ich rutsch ab. Komm doch mit meinen Händen hin. Was ist denn diese? Wie schön, dass du geboren bist. Ich hab einen Ohrwurm. Ich hätte dich sonst sehr vermisst. Au! Bist du Depp? Das bin ich. Darf ich anfangen? Ja, mach doch. Warte, ich mach ein Klebeband. Das müffelt. Okay. Magst du schon mal irgendein Geschenkband aussuchen? Was haben wir denn da? Merry Itsmas oder so. Mendu! Ja! Was denn du? Sag nicht, dass du es nicht kannst. Ja, ich kann's nicht. Ach so. Ah, deswegen haben wir da. Das hätte leider mal sehen können, wie blöd das ein Geschenk einpacken. Ich muss da einmal Geschenk abzwirbeln. Ich wünsch dir viel Spaß. Soll ich haben? Das is für was? Und so mal so. Das wird sowas von schief. Das is jetzt schon schief. Das sieht man nachher nimmer. So. Schau, wenn du so optimistisch bist. Warum haben wir eigentlich für die Kleinste angefangen? Monkey is a Dilettanti. Schau her, du machst jetzt das so. Ich bin ein Genie. Und machst das irgendwie so. Ja, das mit den Eckerlfalten, das hab ich auch schon mal gesehen. Das hab ich auch schon mal gesehen. Dann machst du das so. Das ist das, weil man hauptberuflicher Geschenke-Einpacker zur Weihnachtszeit ist. Ja. Oh, ich bin da die Vierecke zu fett. Ist mir das? Ja. Oh. Mendu! Ja. Ein der Klebeband hier. Ja, bitteschön. Warte mal, ich muss noch ein bisschen stopfen. Das, wenn nicht schön einpackelt ist, dann hau ich dir ein Band her. Es ist nicht schön einpackelt. Ja, es ist wunderschön, genauso wie du. Ja. Fang schon mit Geschenk Nummer 2. Ah, ja. Cool. So. Schaut das noch was aus? Ich denke schon. So. Und hinten noch so ein Bubscheli drauf. Mendu, geht's gut? Ja, mir geht's ganz gut. Brauchst du noch so eine Tesa? Schau mal, hier ist die Tesa. Kann man das auch so rund drauf machen? Ja. Schön. Ja. Das ist nicht wunderschön? Es schaut aus, als hätt ich gemacht. Schneid jetzt da die Ecken ab, dass ich weniger zum Falten hab. Bei so dünne Geschenke wird das ziemlich schwierig. So. Also Nippel, das sieht man auch nicht. Du musst doch nur den Nippel durch die Lasche ziehen. Genau. So, die Ecken. Mann, du! Ja? Ich hab das nicht drauf. Was? Ich kann das auch nicht. Das ist Kacki Bubu. Kann nicht. Kannst du das so machen und dann die Decken reinklappen? Das wird so nix. So machen und die Ecken reinklappen. Ganz vorsichtig sein. Wow, Oida, du traust da. Tesastreifen für e Geschenk, aber du bist ja krank. Ich hab's gerettet. So, jetzt nochmal. Er hat's gerettet, tet, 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 tet. So. Ich glaub, das lässt sich als okay definieren. Oh nein, hat doch kei Ecke net. Ah, shit. Na, was soll's. Ich mach's jetzt professionell anders. Genauso professionell wie unsere Videos. Das vielleicht so. Wird dahinter schon was zerlegt, oder? Ich weiß es ja nicht. Unsere beiden Göttergattinnen spielen grad Mario Kart gegeneinander. Und es hört sich gerade in dem Moment so an, als hätten sie dahinter was zerlegen. Oh no! Oh no, it's disgusting! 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 Tja, wir haben mehr Tesa-Verschleiß wie wahrscheinlich die örtliche Poststelle. Ja, da können wir was Schönes draus machen, okay, mein Dude? Ja, das können wir. Was machst du? Ja. Hallo, ich bin gleich fertig. Ja, ich mein ja nur. Ich hab mein erstes Geschenk wunderschön eingepackelt. Normal kommt da Geschenkpapier um und das war's. Schau her, schaut doch wunderschön aus. Das kann genau gelangen. Das gelangt genau. Das ist, Monkey, das ist, du bist der Hirsch. Au. Geht schon wieder. Ja, Tesa. Tesa heißt die. Ist da kein Preis nimmer drauf gestanden? Weiß ich nicht. Ich hab nicht geschaut. Und, hast du? Du musst erst auspackeln, den Bums. Einer mit dem Bums. Kann man aber etwas höher. Ja, okay. Der erste, der ist fest. Ja. Also. Nummer 2 allein. Nummer 3 allein. So, wir machen jetzt rein. Das ist ein wenig so ein komisches Geschenkpapier, das ist so ein bisschen, weißt du, so ein bisschen. Schaut sehr edel aus. Ja, nur für die edle Verwandtschaft. Nur für die Edlen. Na, scheiße, das mein ich nicht. Nein, geht. Okay. Muss eh nicht schön sein, Hauptsache gut. Passt das da dazu? Perfekt zum Inhalt. Ah, 60er. Nice. Das passt perfekt zum Inhalt. 60. Wie biegt man das jetzt da an? Ja. Wickelt man so fünfmal um und das war's dann. Okay. Ja, ich kann gleich. Ja, das war umdreht. Schau mal, da, das kannst du nicht mehr hinbiegen. Siehst du das? Hm? Du bist ein wunderschöner Monkey. Hey, lass mein Gestell in Ruhe. Schaut das nach was aus? Nein. Sag du's mir. Schau, unsere ganzen Geschenke schauen aus, als hätte e Fünfjährige verpackt. Mein du, Schere. Schere! Bitteschön. Das ist wunderschön, was Sie da machen, lieber Mandu. Klebeband. Perfekt. Ein wunderschönes Geschenk. So, Knoblauchöl. Ja. Das packelt mir jetzt ein wie ein Bonbon da herum. Zusammen dran. Dann so da anstehen lassen. Und dann einschneiden und ganz viel Fransen machen. Nein. Schauen wir mal. So. Christmas. Oh, okay. Oh, das klangt net. Nimm das. Nimm irgendwas. Das is nur ein Bobberdeckel. Das is net wunderschön? Ich verstehe deine Frage nicht. Ich habe einen wunderschönen Mandu geschaffen. Gut. Dann dad ich sagen, fangen wir aber mit was anderem an, weil vielleicht kriegen wir ein Restl. Fangen wir mit dem Harry Potter Zauberstab an. Das ist sogar der Zauberstab meiner Hund, ne? Einmal abschneiden, bitte. Hokus Pokus Zauberei und ich fühle mich frei. Das ist auch für meine Mutti, oder? So. Das ist ein gutes. Das ja, Mann, du. Oh, Alter, ist das noch ekelhaft, wo noch Glitzer aussieht. Vernon! Tante Petunia! Tasche, ja, das klangt bestimmt fürs Knoblauch. Knoblauch. Ja, wir sind Eckenmandus. Eckenmandus. Wir bedienen in YouTube ein Nischenprodukt. Wir sind Comedy und Gaming in einem. Das hat noch nie jemand zuvor gemacht. Oder Let's Plays. Ha, wer macht schon Let's Plays? So lang und dick. Prachtexemplar, Kinder. Das reicht. Nächster. Nein, da kann man noch ein Bandel umpicken. Ist das so ein Bandel? Was haben wir denn noch Neues? Ja, so ein Rentierbandel, ha? Rentierbandel. Was haben wir denn das um? Was, voll der längst oder der quer? Ja, so der längst. Der quer. Her damit. Wie viele Meter wollen Sie, Mandu? Hör auf. Schneiden wir nach Bedarf. Okay. Wer ist dieser Bedarf, Mandu? Okay. Ich glaub, der Bedarf ist gedeckt. Begrenzt. Nicht mehr abkleben. Ja. Alter, was heißt denn du für ein Klebebandel, aber? Ja, die haben die ganz die großen. Ich lebe auf großem Fuß. Das Geschenk musst du so verschenken. Hallo Mutti, schau mal, was ich für dich hab. Wunderschön. Komische Rentiere auf einer Verpackung. Wunderschön. Aha! Die kriegt von mir noch eine Weihnachtskugel. Weihnachtsmuggel? Ach so. Ja, du übertreibst. Oh ja! Spinnst halt? Umso länger, umso besser. Das haben sie bei der Grundschule gesagt. Ist es nicht wunderschön? Yay. Ich mag Kinder. Okay. Dann Knoblauch. Nächster. Wer ist dieses Knoblauch? Ja, jetzt warte mal. Haut das überhaupt hin? Ja. Okay. Ja, ich assistiere gern. Herr Doktor, Herr Doktor, was kann ich für Sie tun? Einmal kleben, bitte. Jawohl, Herr Doktor. Patient geklebt. Runde Dinge verpacken ist ekelig. Mann, du, mach was Schönes draus. Das ist jetzt gut. Ja, aber mein Gott, halt, halt, ich mach was. Ja, okay. Bam, bam, bam. Mir ist gerade aufgefallen, das kannst du ja selber. Tüdüdü. Ja, dann brauchen wir doch jetzt so ein Bandel, gell? Das sind, oh, meine Knöchel, für den Sitzen. Da kann man schön reinstriegeln und dem Manuel ein Schneidchen bügeln. Wo soll ich abschneiden? Hier. Das nenn ich mal schief. Okay. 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 Nee, nit. Nit, okay. Das schaut aus, als hätten es zwo Kleinkinder gemacht. Schau, der hat sogar so Baumwolle, schau mal. Ja. Ja, du bandel mal. Hier? Ja, so ungefähr auf Höhe. Auf Höhe von Most. Ja, den Rest machen wir schön. Der wird angepasst. Was nicht passt, wird passend gemacht. Du machst dabei so Riesenschleiferl. Ja, du nit? Nein. Also ich kenn das von daheim, da hat die noch größer. Wirklich? Nein, nicht unbedingt. Schneid noch mal ab. Grad bitte. Ja. Wenn das Ding halt ein bissel schneidet. Die so wieder zurück aufrollen, war zu viel. Kann man noch mal hernehmen. Kann man noch mal hernehmen. Oh, scheiße. Es ist wunderschön. Liebe Schwiegermutti, es ist ein Geschenk. Und wir lieben dich. Es ist wunderschön. Ein wunderschönes Redmi Note 8. Das ist ja absoluter Wahnsinn. Ja, nimm mal Rentier. Ich hätt aber auch Bock auf das blaue Rentier mal. Blaue Rentier? Ja, gern. All I Want for Christmas is You. Striegel dei. Das ist schon beautifully top. Dermantuento. Sag ich dir, wie es ist. Einmal abschneiden. Abschneiden. Du kannst nicht vorher picken, bevor du angeschnitten hast. Das weißt du nicht, was ich alles kann. Nimm dir die Schar dahinter. Die blaue. Gibt's da bessere? Aber sagt's es der Tati nicht. Die schimpft uns wieder. Ja, nein. Ja. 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 Einmal Klebeband. Klebeband. Das hab ich voll professionell gemacht. Nice. Krasse Dude, ey. Das schaff ich noch mal. Alles für die Mutti. Ich trau dir das schon zu. Oh, da kommt dann schwarz Band um, oder Silber? Oh nee, Silber, glaub ich, oder? Silber, weil es ist schon dunkel. Silber, ne. Bum, bum, bum. Oh Mann, du machst das aber schön, ne? Bitte. Jo, das habt ihr keinen gesehen, aber bitte einmal den Finger hinhalten, Dankeschön. Immer muss ich den Finger hinhalten. Mach die Schleife bitte nicht so groß. Der gefällt ihm wieder nicht, ich weiß auch nicht. Du hast eine dreifache Schleife gebaut. Das ist was Besonderes, genauso wie wir. Das wird sie schon zu schätzen wissen. Ja. Da kommt noch ein, och, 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 noch ein, noch ein Pickerchen. Noch ein Sternchen. Papa, ciao. Drauf damit. Da hier. Ja. Ist es nicht wunderschön? Hallo. Das da? Ja. Ja. Ja, du Mann, du. Mann, du, ich glaub, das reicht nicht ganz, du. Okay, du. Was machen wir da nur? Ab in die Küche. Ja, dann wird es auch so ein Rentier, oder was? Machen wir auch ein Rentier. Ja, wir können aber auch das Neue nehmen. Da können wir auch noch nehmen. Dann nehmen wir das Neue. Wir müssen alles anreißen. Ja. Unsere Frauen werden uns hassen, aber dann mach ich's. Nati hat gesagt, sie hat ein bissel übertrieben in Geschenkpapier kaufen. Wie von damals sowieso. Wir haben noch fünf Rollen zu Hause, lieber Mandel. Fünf oder sechs Rollen haben wir noch zu Hause. Manuel, was ist das? Das da? Ja. Headset. Für die PS5. Schaut so scheiße aus. Okay. Ja, du her, du her. Ah, da kriegt er en Vogel, das seh ich schon. Leg sie am Bodn. Leg sie am Bodn, weil da, da, da. Da, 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 da. Es braucht so eine gescheite Schachtel, was ich schon gesagt hab. Ja. Das schaut so scheiße aus. Aber das macht, ja! Langsam war ich wieder drin in der ganzen Materie. I have to take a Klebeband. Takes a Klebeband and you're welcome. Ich hab's getan. Binde meinen Finger ein, damit ich gummagen kann zum Fingerlein. Ich muss da nochmal nachholen. Das passt nicht. That's disgusting. Disgusting. Oh Gott, was der Mandel in Anfang für ein Problem gehabt hat. So. So, letztes Geschenk. Ready. Gut. Auf alle Fälle bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch genauso Spaß gemacht wie uns. Gar nicht. Ich hoffe, es freut euch über genauso viel Weihnachtsgeschenke wie bei uns. Das war jetzt nur ein kleiner Bruchteil, weil mir kemmen ja natürlich nicht alles eipackeln. Im Mandel seine Geschenke oder meine Geschenke werden natürlich von unseren Frauen eingepackt. Was wir kriegen, sieht man dann vermutlich irgendwo auf Instagram. Vermutlich, ja. Also Instagram folgen nicht vergessen. Und ja, ich wünsch euch noch wunderschöne Feiertage. Wenn wir uns nimmer sehen, einen guten Rutsch ins neue Jahr und bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Schließe mich an. Wunderschöne Weihnachten und schöne Feiertage. Bis dann. Arrivederci und ciao.